Ja Was geht ab? Wochenende VBT Rappers in Ganz großes Kino Mein neuer Gegner ist der Dazzo Ich hör mal eben Hallo Fave Bist du beim Friseur gewesen? Rappers in Was sind denn das für Gegner immer? Diesmal haben die für mich nicht mal nen VBT-Gewinner Ach du liebes Kind Naja, ist nicht schlimm Gegen den kann ich dann ja vielleicht sogar verdient gewinnen Immer mit dem Finger in die Wunde Wiegand Mensch, das ist gemein Wie wenn man da so nen Rasierer schenkt Und dieser Wiegand, der macht jedes Mal den gleichen Scheiß Ja warum macht der nicht Kollegah nach? Wie einfallsreich Erzähl mal Dazzo, warum hab ich gegen Spliff gewonnen? Und warum hat man von deinen Battles gar nichts mitbekommen? Gib's doch zu Dazzo, die Battles gab es nicht Ich weiß genau, weswegen du im Halbfinale bist Ich hab gehört, für bisschen Geld gehört die Jury Die D&D haben dich doch eingemogelt, ist mal wieder typisch hier Das geht raus an die Rappers in Kids Hallo Dazzo, ich kenne dich nicht Ich sage immer nur dasselbe Sonnenlist Hallo Dazzo, ich kenne dich nicht Ich sag es auch nur nach dem Battle mit Spliff Hallo Dazzo, ich kenne dich nicht Das hier geht raus an die Rappers in Kids Hallo Dazzo, ich kenne dich nicht Du willst mich battlen, das glaub ich kaum Dazzo, lass dir erstmal Sackhaare wachsen Direkt nach den Augenbrauen Und du ziehst dir gern auf Partys mal ne Nase Respekt mit so nem Gesicht Da hängen andere an der Nadel Oder werden, weil ihre Eltern sie hassen Ganze 18 Jahre lang nicht aus dem Keller gelassen Und wenn sie doch jemand sieht